Hallo und herzlich willkommen zu diesem Bitwig-Tutorial. In den nächsten 14 Folgen erkläre ich euch das Random Device. Ein Device, mit dem man mehrere Werte mit ein bisschen Zufall anreichern kann. Wie das geht, zeige ich euch jetzt. Legen wir doch einfach mal los. So, das hier ist das Randomize Device, wie es standardmäßig geladen wird. Und hier habe ich noch einen Polymer hinten dran, damit ich so ein bisschen Sound dazu habe. Dazu habe ich dann noch ein ganz einfachen MIDI-Clip erstellt, nichts Besonderes, einfach nur, dass wir ein bisschen Sound haben. Das ist es schon. Und dieses Randomize gehen wir einfach mal ganz schnell durch. Und zwar der eine Ausschalter, der Preset-Knopf, der Titel, die Fernsteuerung hier und die Modulationsleiste. Dann geht es auch schon rüber zu den einzelnen Werten. Und zwar können hier Werte mit Zufallszahlen versehen werden. Werte für den Pitch, für die Velocity, Pressure, das Timbre und Pan, also das Panning rechts, links. Und auch noch das Gain, also Verstärkung des Sounds oder des Tons, Verstärkung oder Abschwächung. All diese Regler sind bipolar und werden eingeschalten und ausgeschalten dadurch, dass man auf den Titel klickt. Das heißt, das, was orange ist, ist an und das, was hellgrau ist, das ist aus. So. Und ich habe hier jetzt bei dem Clip, wie gesagt, ein paar Noten drin. Die Velocity ist auf, was haben wir da? Wo ist es? Wer weiß es? 68%. Und das heißt, ich habe Möglichkeiten hoch und runter. Und Velocity ist jetzt erstmal auf 0. Das heißt, wenn ich das jetzt hier abspiele, habe ich noch keine Veränderung. Und wenn ich das jetzt abspiele, werden jetzt einfach meine Noten unterschiedlich laut abgespielt, weil jetzt eben das Zufallsvelocity quasi noch mit dazu kommt. Wenn ich das Ganze jetzt mit dem Pitch mache, und der Pitch hat jetzt noch zwei Besonderheiten. Zum einen halt dieses Symbol, das ist dass die Zufallszahlen quantisiert werden. Das kann man noch anmachen. Und hier kann ich das Bipolare von dem Pitch ausmachen. Das heißt, wenn ich das ausmache, geht der Pitch hoch, und wenn ich das anmache, geht er hoch und runter. Die hier mal aus, damit man die anderen Sachen ein bisschen besser hört. So, jetzt habe ich Timbre und Pressure hier mit diesem Expressions Modulator noch moduliert. Und zwar Timbre habe ich jetzt einfach nur ein bisschen am Filter und die Resonanz und hier diese Filter Modulation Amount moduliert. Das heißt, wenn ich das Timbre jetzt anschalte, bisschen Velocity dazu, bisschen Pitch dazu. Bei dem Pressure habe ich dasselbe gemacht, also nicht ganz dasselbe, sondern ich bin hier einfach hingegangen, habe mit dem Pressure-Modulator hier den Sub und ein bisschen Noise reingetan. Das heißt, wenn ich jetzt den Pressure-Modulator hochfahre, hört man dann auch, dass hier die Werte moduliert werden. Mal die anderen Werte. Achso. Und dasselbe habe ich dann noch mit dem Pen hier gemacht. Beziehungsweise da muss man nichts modulieren, weil der das automatisch macht.
Und vielleicht nur eine Oktave hier. Velocity nicht ganz so stark. Und bei der Gain kann man das genauso machen. Weil ich hier schon einigermaßen laut bin, machen wir mal die Velocity aus. Mal ein bisschen leiser. So, und das ist schon das ganze Device. Das kann man einfach nehmen, um so ein bisschen Unregelmäßigkeiten in seine MIDI-Clips reinzukriegen. Wenn man vorher alles wunderbar quantisiert hat und alles auf den Punkt gespielt hat, kriegt man es damit auf jeden Fall wieder durcheinander. So, das war's. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann kommentiert bitte. Das fände ich super. Das hilft mir. Damit supportet ihr mich. Und ja, motiviert mich auch so ein bisschen weitere Tutorials zu machen. Ist immer schön, wenn man so ein bisschen Feedback kriegt. Dass das auch Leute angucken und was sie drüber denken. Und wenn ihr noch weitere Ideen habt oder Wünsche, was ich mir noch angucken soll, beziehungsweise mal besprechen soll oder versuchen soll, irgendwas Vernünftiges drüber zu sagen, dann sagt mir Bescheid. Ja, und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Macht's gut, bleibt gesund, bis bald. Ciao, ciao. Thank you.